Hiermit überreiche ich für die Dauer unserer kurzen Einlage dieses kampffähige Schwert. Als Fürst des Reiches unter den Wellen, genannt Wörthersee-Mandl, dem Ranghöchsten hier. Und das ist einer, der mir irgendwie vertraut ist. Ja, seinerzeit und überhaupt, ich sage nichts mehr, ich überreiche dir nur, solange das Schwert, pass auf. Und wenn dir ein Argument gegen uns einfällt, dann benutzt du das Schwert, denn ich habe ein zweites. Spiel auf den Hut. Die erste ganz kleine Geschichte, von der niemand mehr etwas weiß. Klagenfurt ist etliche Male abgebrannt und keiner weiß wieso. Das war ganz einfach. Eine Bäuerin ist im Stadtgebiet dabei gewesen, für ihre Schweine ein Futter aufzukochen. Und dabei ist ihr passiert, dass ihr ein Fünkelchen hinunter zu Boden gefallen ist und das Fünkelchen hat sich mit dem Stroh, dem dort liegenden, verbunden und hat zu brennen begonnen. Und immer weiter, die ganze Stadt hat zu brennen begonnen. Damals gab's noch einen Ritter. Er hieß wie er schaute aus wie er und er könnte es gewesen sein. Der sprengte mit seinem Rappen daher und er hatte einen furchtbar guten Zauber drauf. Wenn das Pferd gegen die Flammen schlug, ja, bram, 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 dann drückte es die Flammen zurück. Sie wurden kleiner, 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 kleiner und verschwanden. Und die Stadt war gerettet. Weil er aber nicht ewig leben konnte, jetzt ist er ja wieder da, aber damals, vor langer, langer Zeit war es eben so, sprengte er eines Tages nicht mehr daher. Und dann war es gewiss, das Feuer ist ein wildes Tier aus dem Jenseits, das hervorbricht und alles, alles in sich zieht und hinüberdrückt in das andere Land, in das Jenseits, in das jeder früher einmal wandern musste. Jetzt ist es anders, jetzt gibt es die Klagenfurter Feuerwehr und es kann nichts passieren. Ja. Der Matthias den Auftakt dafür gemacht hat, für das, was ich heute als Premiere beim Benedikt habe, Sancto Benedikt, mit dem ich stellvertretend eben mit dem Poker für alle Freunde oder bei alle Freunde bedanken, die mein bisheriges sogenanntes künstlerisches Leben begleitet haben. Gibt es viele, die das sind, es gibt viele, die das nicht wissen. Und weil das eben so ein schönes oder so ein schöner Anfang gewesen ist, da hat es eine Episode gegeben in Andalusien, wo ich mit dem Joe Cocker immer wieder in einer Bar versunken bin und da sind wir beide nächsten Tag auf den Hund gekommen. Auf den Hund kommen. Nicht jeder hat mit dem Joe Cocker gesoffen. Nicht jeder. Keiner von uns. Da ich glücklicherweise auf den Hund gekommen, feiert ihn wie Jimenez seiner Platero ins Herz geschossen hat. Und Don Quixote, die Rosinante, immer wieder zu einem nächsten Abenteuer aufbrechen lässt. Sieh so, so hat der Hund. Freund aller gemischten Hunderassen, er heißt Sisu. Als ihn sein Herr bei sich aufnahm, hatte er zuvor manch Dunkel erlebt. Als Welpe schleppten sie ihn fort von den Sitzen des Hundeweibs. Nur er weiß, wie der Rest von Katzenfutter schmeckt, der morgens abgestanden am Nabrand klebt und dennoch köstlich wird, als sich die ältere Meute zerstreut zu albernen Spielen. Als Erklärung, der Schneebär, Sisu bedeutet der Weise. Den Namen hat mein braver Freund
von einem der weltbesten Fußballer. Sein Fell ist zwar schwarz, aber seine Hundeseele leuchtet so hell, dass er zu Recht so benannt ist. Wenn er eintaucht in des Sommers undurchdringliches Dunkel, wird er eins mit der Nacht. Breitet jedoch der Winter seinen schneeweichen Mantel aus, wandelt er sich zum Bruder der weißen Pracht und begrüßt jeden Flocken mit unbändiger Freude. Trotz der Kälte schließe ich mich vergnügt an und verfolge sein Kabriolenspiel mit dem flirrenden Kristall, bis uns beiden warm wird ums Herz. Ja, ich bin doppelt, doppelt. Du musst aufpassen. Ja, ja, ja. Italiano, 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 Italiano. Da hast du bei uns auch Zupfgang, oder? Du bist es. Na, Redo. Zupfgang. Wispeln, Funken, Seidner, Speer zum Klagen an. Glaserl scheppern in aller Herrgottsruhe. Buch, mein Buch. Fangt ein Lied zum Jammern an, kriegst es nicht mehr ein. Die Zupfgeigen wird dein Schicksal sein. Warnt wie ein kleines Kind. Warnt wie das Wasser warnt und der Wind, das übers Schneefeld schmiert. Was es gehört, die Lieb hat nie ein Ende. Und trauert an einer weiten Nacht, wo Hass im Sand die letzte Blier vergeht. Ein zündlicher Pfeil, wie dächter die Nacht. Wie dächter die Nacht keinen Sonnenaufgang kennt. Da war der erste Vogel tot, auf ihre Astern hängt. Bei den ersten Apparen Platzl wuselt's nur so vor lauter grüne Blattl, welche wie ein Osternesterle zwischen den Staudnern drapiert sind. Ein Schnepfen hupft dort auf und verschwindet im schattigen Handboden. Da war ich im Nachschauen ein Knospensieg. Das heißt, ein großer Kippe. Kleiner und zweiter Blier, wie hingebastelte Schneeballerlein, sind die da mal gescheit heraus aus der Erde, wie verloren im Gelachs und Worten drauf, bis sie einer brockt. Und Worten drauf, bis sie einer brockt für die Mutter, wenn sie immer einen Abschiedsgruß zum Frühjahrsfenster stellt. Frisch eine in der Vase und ein paar Erika dazu und sich freut, dass der Winter bald vorbei ist. Schulabue, ich gebe auch zu, dass du mein Lehrmeister bist. Wo du hinkommst, machst du mit der Ehren, was du magst. Was kann in den Herzen kann, in kann, der dir das Wasser bringt. Liebes Wasser, schau, dass du vergockelst und der Schwalben aufsteigen lässt. Dabei alle meine Verstürber wie eine Felsen, wie ein Spalier stehen auf deine Ränder. In jedem Fall klingst du immer in meine Uhren. Und bis gestern
dasselbe Bild wie das erste Mal, wie das Wasser. Da ist immer die andere, wo man nicht weiß, auf welchem Stuhl du sitzen musst. Du riechst Wasser wie durch einen Traum, was selber nicht, wie lang geht es schon. Jeder Vogel mit dem Spiegel sein, auf deinen Wäldern krächzen, piepsen, schreien. Ich will ein Wasser sein, ein Wäldern, ein Luchsen. Wäldener Stuhl, in einer Locke stehen. Etwa habe ich Angst, dass einer auf Nacht die verzerrt, eine in ein Ehwerk oder Schlimmer zu Wasser fliegt, den ich abstoppelt und verkauft. Nein, bei sowas. Mein liebes Wasser kriege ich auch ein Wort. Wenn ich mir vorstelle, wie manchmal ganz krampfhaft wirst, noch Heimweh und zauderst, wo weiter so bleibst. Auch etwas wirst wie ein verlorener Schab, ein kleines Kind, wie es vor lauter Hunger nach der Mutter schreit. Nicht mehr klar, wie liebes Wasser, wie du warm bist, die verzweifelt auf ein Luder wurde. Oder eine bucklige Verwandtschaft, die am Nachmittag ein Schwanferk in der Haut holt. Da rinnt's Wasser. Jetzt sagst du immer. Was ist dazu nicht ich da? Dich, ne? Warum jetzt dich? Da rinnt's Wasser. Kein Mensch hat etwa so eine Sorge gehabt, dem seine Nägel ausstrahlen sind. Da rinnt's Wasser und der Tod schaut von überall zu. Da rinnt's Wasser, einziger Himmel und Gottes Vorgang zugleich, wie eine dauernde Wurzelschaft. Der Regen hilft Wasser an den Tag, wo ich stirb, möchte ich, dass du annehmer bist. Ja, mein liebes Wasser, dort, wo du bist, wird ein Maiufer sein, ein Strand oder einfach gar ein Gatterle, wo nur ich durchkomme. Drum wäre ich, liebes Wasser, wie früher als Kind, immer mit großer Farbe umfabeln, weil ich dein verschmitztes Lachen zu, dein unsterbliches mir nicht darf. Wenn deine Stimme etwa hasrig ist, vor lauter Speiberei, weil du den Toten ausspuckst oder die Ameisen ist im Hocker, dass sie mit dir einen Haufen bauen wollen aus deiner Glückserei, ein musikalisches Babylon in Wald eine schönen Taten. Er sagt noch, aus der Pisserle Zopfleisch spürten. Bist mein liebes Wasser, aber ich mir ohne deiner nicht zu helfen was und mir im Schädel umgehst, wie in einer Hierarchie. Dass ich was finde bei dir, liebes Wasser, was nicht ertrunken ist und kein toten Fisch, irgendwas, was mir mehr wert ist wie Perlen und Nixen. Mein Frieden, liebes Rosa, möchte ich auf deiner Seite aufklauben können, wie ein Kieselstein, der mir nicht gelogen wird. Ich warte, liebes Rosa, die Erden, die ohne deiner ganz schön aus der Weh schaut. Ohne unser Glück, dass man nicht um. Der Wegen, möchte wissen, auf was etwa du denken tust, liebes Wasser, sitze neben deiner und schreib mir das Herz aus der Säule. Boah, meine Herren, schön. Er ist ein Poet. Du mein kärntnerischer Arzt, Artmann.